Der Boden ist leicht feucht. Der Schaffhauser Betriebsleiter vom Forstamt prüft, wie trocken dass es unter den Blättern ist. Wenn man nur schon ein paar Blättchen wegbiegen, sieht man, dass der Niederschlag nicht bis runtergekommen ist und dass der Boden darunter immer noch staubtrocken ist und dass der keine Feuchtigkeit aufnehmen konnte. Und auch problematisch hier im Wald: die Bäume lassen den Regen nicht überall gleich durch. Für die Waldbrandgefahrenstufe zählt aber nicht nur, wie trocken der Boden ist. In Wert fliessen auch die Temperatur und die Niederschlagsmenge rein. Stand jetzt ist eine Aufhebung von der Gefahrenstufe 4 kein Thema. Also aufgrund von diesen Niederschlägen jetzt heute kann man sicher keine Warnung geben. Wir schauen jetzt sicher in den nächsten Tagen, wie viel Niederschlag das kommt und beurteilen dann die Situation nochmal neu. Die Wetteraussichten zeigen auch keine grosse Besserung, so der Teletop-Wetterfrosch Peter Wick. Auch er sagt, Gewitter oder kurze Regengüsse sind ein Tropfen auf den heissen Stein. Er muss tief runter, oder? Wenn es jetzt ein bisschen regnet, dann bringt das einfach die ersten 5 cm Feuchtigkeit. Aber die Wurzeln der Bäume etc. sind viel tiefer. Die müssen eigentlich wirklich jetzt mal ein bisschen genetzt werden und eben gewässert werden durch einen länger andauernden Regen. Ist der länger andauernde Regen in Sicht? Nein, in dem Sinne nicht. Also wie gesagt, es wird jetzt bis mit am Samstag immer wieder regnen. Zwischendurch eben die Gewitter, die dann das nicht ganz den Effekt haben, den wir eigentlich wollen. Dass es vielleicht dann am Samstag mal, vom Freitag auf den Samstag, ein bisschen länger könnte nass sein, das könnte sein. Was heisst denn die anhaltende Trockenheit für Feuerwerk und Grill am 1. August? Nächste Woche wird es wieder längere Zeit trocken sein. Verpufft vielleicht der Effekt schon wieder. Also, man kann es noch nicht sagen, ob es langt. Also, es hat ja natürlich noch ein paar Tage und vielleicht kommt es noch mal regnen.